Kleine Frage kurz an die Runde und ich meine diesmal nicht Andrea. Was machen Erwachsene eigentlich am Wochenende? Denn ich würde mich am liebsten eigentlich gerade ans Lagerfeuer setzen, aus einem einzigen Grund. Hier heißt das Lagerfeuerlied. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das Lagerfeuerlied. Und das Lied geht noch viel schneller, denn erst dann wird es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Bam, bam, bam. Lagerfeuerlied. Lagerfeuerlied. Und das Lied geht noch viel schneller, denn erst dann wird es zum Hit. Darum doch ganz einfach mit. Lagerfeuerlied. Patrick! Thaddeus! Nicht schlecht! Und darum, singt doch ganz einfach mit. Oh yeah! Ja, deshalb frage ich.